ich will mal, bevor ich jetzt Einzelne begrüßen, Ihnen einfach so ein Warming-up machen und eine kleine Geschichte erzählen. Ich habe heute zu meinem Mann gesagt, der Schlesier ist, sag mal, irgendwas hat die Oma doch auch mitgenommen. Und da sage ich, ja, das Schmuckstück hier, seine Mutter hat, die sind 45 aus Schlesien vertrieben worden, mein Mann wirklich in so einem Leiterwagen mit seinen Tanten und meiner Schwiegermutter. Und dann hat Oma das mitgenommen und hat mir das geschenkt. Und ich muss Ihnen ehrlich sagen, ich weiß, so älter ich werde, erst wie rührend das ist, dass sie die wenigen Sachen, die sie hatte, mir auch noch mit warmen Händen geschenkt hat, weil sie mir das geben wollte. Ich bin aber auch die einzige Schwiegertochter. Aber sie hat es mir gegeben und ich muss Ihnen ehrlich sagen, ich habe es heute noch mal ins Silberbad gelegt. Ich hoffe, Sie sehen es alles. Und dann sagt mein Mann, ich habe doch noch das Kreuzchen von der Oma. Und mein Mann, der 2 Jahre alt war, wie er vertrieben wurde aus Schlesien mit seiner Familie, da hat die Oma dieses Kreuzchen umhängen gehabt. Und wenn Sie das sehen nachher, wenn wir noch so ein bisschen Warming-up zum Schluss machen, dann können Sie das sehen, da hat mein Mann mit seinen kleinen Zähnen draufgebissen und deswegen ist es so wertvoll geworden, ja, für meine Schwiegermutter und natürlich auch für meinen Mann. Ich wollte Ihnen das präsentieren. Das sind 2 Sachen, die wir gar nicht aus der Hand geben wollen und würden, ich habe sogar in einem kleinen Schmuckschatulle, damit ich es draußen nicht verliere, ich würde es nur im Haus tragen, weil es eben für uns einen immensen Wert hat. Und deswegen darf ich allen Leihgebern, die hier sind, sehr danken, dass sie sich tatsächlich von ihren Sachen getrennt haben und sie hier zur Verfügung gestellt haben. So, und jetzt ist es mir eine ganz große Freude. Lieber Herr Staatssekretär, lieber Stefan Sauer, Sie sind Staatssekretär im Hessischen Ministerium des Inneren für Sport auch. Und ich muss Ihnen ehrlich sagen, wenn die Politik uns so ernst nimmt, dann ist das natürlich immer eine ganz besondere, ja, das ist für uns schon etwas Besonderes, ja. Das wird immer so gesagt und wir haben ja, es ist ja nichts aktueller als Vertreibung und das, was jetzt passiert. Also von daher freue ich mich außergewöhnlich, dass Sie gekommen sind. Ich muss Ihnen sagen, ich freue mich sehr, Gabriele Nilsson-Büchner zu begrüßen. Wo ist sie? Hier, die mit ihrem Mann, einem Schweden, gekommen ist, der heute Fagott spielen wird und in Helsingborg in einem Sinfonieorchester spielt. Sie sind extra aus Schweden angereist und ich muss Ihnen sagen, ich habe eine große Affinität zu Musik. Ich spiele auch laienhaft gegen Sie ein paar Instrumente, aber ich freue mich außerordentlich. Wir haben uns schon über schwedische Musik ausgetauscht. Herzlich willkommen hier und Sie haben uns die Freude gemacht, auch Ihre beiden Kinder mitzubringen. Also das ist mehr, als man erwarten kann. Das ist für uns eine große Ehre. Wir freuen uns nachher, wenn Sie spielen. Herzlich willkommen hier. Und Sie werden ja auch noch ein bisschen über Ihre Firma reden. Das ist ja auch etwas ganz Besonderes, wo ein Fagott hergestellt wird, ja, und das machen Sie heute noch. Sie werden nachher dazu sprechen und das ist ein bisschen Ihre Leihgabe auch für uns, dass wir mal genauer hören, was dahinter steht. Und Herr Professor, Sie haben sicher gedacht, ich hätte Sie vergessen mitnichten. Sie sind heute natürlich der Festredner ein bisschen und wir freuen uns sehr. Das darf ich Ihnen sagen, dass Sie die kuratorische Führung in dieser Ausstellung machen, Professor Dr. Andreas Weber. Sie sind Direktor des Hauses des Deutschen Ostens und Sie kommen immerhin aus München. Und ich muss Ihnen sagen, es ist für uns eine außerordentliche Freude, dass Sie hier sind und auch mit einem Thema, was Ihnen ja selber am Herzen liegt, mit dem Sie sehr vertraut sind. Also von daher herzlich willkommen. So, ich möchte aber auch noch andere begrüßen hier. Da sind zuallererst auch die Gäste zu nennen, die Leihgeber sind. Sie können sich gar nicht vorstellen, wenn ich Sie jetzt begrüße, wie gerne ich das in Präsenz wieder mache. Es ist ein ganz wunderbares Gefühl,
Vor 1,5 Jahren habe ich mit dem Rücken zu den 5 Leuten gestanden und wurde mit der Kamera aufgenommen. Ich kann Ihnen sagen, das ist nicht lustig, wenn man abhängig ist, wie ich, von der Bühne, von dem Feedback der Leute, die mir zuhören. Und deswegen, ich freue mich sehr über jeden einzelnen von Ihnen, die Sie heute Abend gekommen sind. Herzlich willkommen im Haus der Heimat zu unserer wunderbaren Ausstellung Mitgenommen, Heimat in Dingen. Ja, im Namen der Hessischen Landesregierung darf ich heute Abend herzlich willkommen sagen. Ich freue mich, dass wir gemeinsam diese Ausstellung eröffnen. Es ist mir eine große Freude, hier im Haus der Heimat sein zu dürfen, das erste Mal. Ich darf Ihnen die Grüße überbringen von unserem Ministerpräsidenten Volker Bouffier, von meinem Minister, dem Peter Beuth, und natürlich auch von der Landesbeauftragten Margarete Ziegler-Raschdorf, deren Büroleitung heute da ist, die Frau Kemmer. Ja, die damalige Situation, Sie haben es schon so ein bisschen angedeutet. Nach dem Zweiten Weltkrieg waren es 15 Millionen Deutsche, die vertrieben waren, die darüber hinaus einen Verlust, kann man sagen, von 2 Millionen Menschen zu beklagen hatten, wo man heute zum Teil noch nicht weiß, wo sie geblieben sind, die aber auch zum Teil halt auf der Flucht dann ums Leben kamen. Es ist so, dass die Menschen damals wenig Zeit hatten. Den Ukrainern geht es heute ähnlich, sie haben die Brücke schon geschlagen, wenig Zeit, um das Nötigste zusammenzuraffen. Und man hat letztendlich Hab und Gut zu Hause gelassen, Hof und Haus zurückgelassen, und man glaubte damals in Teilen auch, das ist nur übergangsweise, wir kommen ja bald wieder zurück. Man wollte zurück, so wie auch Ukrainer heute. Weil immer man die fragt, wo sie hinwollen, dann wollen die wieder heim in ihre Heimat. Und insofern ist es tatsächlich ein Vergleich, der momentan näher rückt, als es uns das wert ist. Die Heimat kurz verlassen, daraus wurde nichts. Es kam zu einem Neustart. Ein Neustart nahezu mittellos. In dem heutigen Hessen sind 1,2 Millionen Menschen bis 1954 angekommen. Menschen, die ihr Kulturgut mitbrachten. Sie tragen heute Abend 2 persönliche Stücke. Schön, dass Sie die auch so in sich herzen und dass Sie da sagen, das ist mir ganz wichtig. Und das sind letztendlich eine Auswahl, die wir heute Abend noch erweitert sehen werden. Da freue ich mich, ich bin gespannt, wer sein Hab und Gut auch mal zeigt. Denn das ist tatsächlich so ein Moment, wo man spürt, da hängt so viel Erinnerung dran, sowohl an die Heimat als auch auf die Zeit, wo man dann auf der Flucht war. Das ist schon toll, wenn man die hergibt. Ich möchte mich aber auch bei all denen, die mitgewirkt haben, zunächst gleich mal bedanken, damit es nicht zu kurz kommt. Es ist schön, dass wir diese Wanderausstellung heute hier in Wiesbaden der Öffentlichkeit zeigen können. Zuallererst darf ich mich beim Bund der Vertriebenen in Hessen, seinem Vorsitzenden, dem Siegbert Ortmann, bedanken, der als Veranstalter die Ausstellung hier nach Wiesbaden gebracht hat. Mein Dank richtet sich außerdem an Sie, Frau Rose Lore Scholz, vom BDV Kulturreferat, denn diese Geschäftsstelle lebt tatsächlich in einer kleinen Formation und da ist er wirkungsvoll. Und Sie haben, liebe Frau Scholz, nicht nur organisatorisch zur Realisierung des Projekts beigetragen, sondern auch maßgeblich mit Ihrem Team an der Vorbereitung der Ausstellung mitgewirkt. Und dafür, für Ihren persönlichen Einsatz, für Ihr ganzes Team ein herzliches Dankeschön. Danke Ihnen. Ich möchte mich im Namen der Hessischen Landesregierung bedanken, denn diese Ausstellung ist Erinnerungskultur, Erhalt des kulturellen Erbes. Und deshalb ist es auch eine Selbstverständlichkeit gewesen, dass die Landesregierung über die Förderung, die wir sowieso jedes Jahr diesen Gedanken der Vertriebenen schenken, dass wir gesagt haben, diese Ausstellung wollen wir mit rund 5.500 € ergänzend unterstützen. Somit sind wir auch ein Teil dabei. Die Erinnerung lebendig halten, das ist unsere gemeinsame Aufgabe. Wenn wir das vergessen, dann lassen wir viel auf der Strecke. Es hat nichts damit zu tun, dass wir eigene Schuld irgendwie relativieren wollten. Ich glaube einfach, man muss daran erinnern, was es heißt, zumindest der aktuellen Generation und auch den nächsten Generationen, was es heißt, Frieden zu haben, was es auch heißt, Krieg, Hass und Gewalt zu spüren, was damit auch bedeuten kann, Heimatverlust zu erleben. Die brutalen, völkerrechtswidrigen und menschenverachtenden Angriffskrieg Russlands gegen die Ukraine bringt uns zurzeit in Europa eine Katastrophe, wie wir sie seit dem Krieg nicht mehr hatten. Wo wir auch glaubten, ich zumindest glaubte tatsächlich, diejenigen, die es erlebt haben, die müssen uns noch viel erzählen, weil wir erleben es ja gar nicht mehr. Und eben, wenn wir gerade selbst Zeitzeuge, wir wissen noch gar nicht, wie dieser Krieg sich entwickeln wird. Insofern ist es eine Ausstellung, die ein Stück weit auch zeigt, was einzelne Personen gerade eben durchmachen. Ein neues Zuhause, eine gelungene Eingliederung, wie man so schön sagen könnte. Das ist der Verdienst der Menschen, die damals kamen, aber auch der Verdienst der Verbände, die den Vertriebenen eine Chance gegeben haben, sich zusammenzuschließen. Also auch da möchte ich heute Abend daran erinnern.
Und zu Hessen kann man sagen, ja, man hat gemeinsam die Ärmel hochgekrempelt. Man hat zusammengestanden, man hat wieder aufgebaut, was kaputt gegangen ist. Und somit hat man einen Wiederaufbau geschaffen zum Aufbau eines demokratischen, freiheitlichen und wirtschaftlich erfolgreichen Landes. Und ich bin jetzt eine Zeit lang im Innenministerium, darf sagen, auch die Behörden, die dahinter stehen, die ja oft auch so gebäscht werden in der Gesellschaft, die leisten Großes. Und ich wünsche manch einem noch mal das erlebt, wenn es nicht klappen würde. Aber wir sind wirklich als Staat ein starker Konstrukt und da waren die Arbeit, die geleistet wurde, einfach eine gemeinsame. Und Sie tragen es auch wieder um den Hals, die spezielle Handwerkskünste, Glas- und Schmuckindustrie wurde uns beschert und natürlich auch die Musikinstrumenten, die kamen. Und da ist der Bezug zu mir. Ich war, so wie auch Hendrik Langkau, wir waren beide zeitlich versetzt natürlich Bürgermeister der Kreisstadt Groß-Gerau, eine Nachbarstadt zu Nauheim. Und wir haben es immer genossen, die Musikgemeinde zu erleben. Die Musikgemeinde, die natürlich auch mit J. Püchner Spezial Holzblasinstrumentebau GmbH verbunden ist. Wo wir immer sagen, wird es überhaupt später noch Menschen geben, die dieses Handwerk so beherrschen, damit Musik so wirken kann, wie Sie es uns nachher vermutlich präsentieren werden. Denn das ist höchste Handwerkskunst und die wurde uns auch dank der Vertriebenen in unser Land gebracht. Insofern vielen Dank auch Ihnen und Ihrer Familie. In diesem Sinne, und damit möchte ich tatsächlich nicht all die aufhalten, die noch viel Wertvolleres vermutlich zu berichten haben, sage ich Dankeschön Ihnen, die das ermöglicht haben, dass Besucher jetzt sich diese Ausstellung anschauen können, dass wir zum einen an Flucht und Vertreibung erinnern, dass wir uns den Folgen bewusst werden und das Bewusstsein in der Öffentlichkeit schärfen, dass das der falsche Weg ist. Vor allem junge Leute sollten wir hier ranführen. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Ich freue mich jetzt auf die Beiträge, die kommen, nachher auf unseren gemeinsamen Rundgang und die Gespräche, die daraus entstehen. Vielen Dank. Es freut mich sehr, dass heute zum zweiten Mal eine Wanderausstellung aus unserem Haus des Deutschen Ostens in München hier in Wiesbaden im Haus der Heimat zu Gast sein darf. Diese Ausstellung, mitgenommen in Heimat in Dingen, war die erste Ausstellung, die ich als neuer Direktor des HDO mit meinem Team erarbeitet habe. Wir haben diese Ausstellung schon vor einigen Jahren im Gedenkjahr 2015 eröffnet, als weltweit dem Ende des Zweiten Weltkriegs gedacht wurde. Seither hat das Grundthema unserer Ausstellung an Aktualität nichts eingebüßt. Im Gegenteil, wir sind alle, es wurde schon erwähnt, seit 2 Monaten erneut mit massenhafter Flucht vor einem Angriffskrieg in Ostmitteleuropa mit all ihren schlimmen Facetten für Menschen und Familien konfrontiert. Und wir erleben in diesen Tagen eine großartige Welle der Hilfsbereitschaft in unserer eigenen Bevölkerung, die sich mancher Flüchtling oder Vertriebene vor 77 Jahren auch gewünscht hätte, mancher auch erfahren hat. 1945 ging der Krieg ebenso zu Ende wie das verbrecherische Regime des Nationalsozialismus. Für Europa begann eine neue Zeit. Mit dem Kriegsende begann aber auch die Flucht und danach die Vertreibung und in einigen Ländern die Deportation der Deutschen aus dem östlichen Europa, die den traurigen Höhepunkt der zahlreichen Zwangsmigrationen des 20. Jahrhunderts markieren. Für das Haus des Deutschen Ostens ist es eine wichtige Aufgabe und eine Verpflichtung,
über dieses geschichtliche Ereignis auf dem aktuellen Stand der Geschichtswissenschaft und der gesellschaftlichen Diskussion zu informieren. Die Ausstellung und das gleichnamige Begleitbuch sind nun seit 7 Jahren an zahlreichen Orten in Deutschland, Tschechien und Ungarn gezeigt worden. Wenn ich richtig gezählt habe, ist Wiesbaden heute die 16. Station. Und wenn ich schon das Begleitbuch erwähne, dann darf ich Ihnen, Herr Staatssekretär, gleich ein Exemplar überreichen und Frau Scholz Ihnen auch, aber Sie bekommen es auch noch in einer neuen Einkaufstüte. Oh, da muss ich sagen, ich schwärme für diese Einkaufstüte. Vielen herzlichen Auf der steht der Titel unserer anderen Ausstellung, die ja hier schon war, mit Kann-Spuren von Heimat enthalten. Und dieser Ausstellungstitel ist geradezu zu unserem neuen Leitbild geworden. Bei der Entwicklung dieser Ausstellung war uns von Anfang an wichtig, die damals betroffene deutsche Erlebnisgeneration und ihre Nachkommen eng mit einzubeziehen. In vielen Familien ist das Schicksal des Heimatverlustes bis heute bekannt und Teil der Identität. An zahlreichen Dingen des alltäglichen Lebens, die vor 75 Jahren bei Flucht und Vertreibung mitgenommen werden konnten, hängt die individuelle Erinnerung, so wie bei Ihnen, am Hals. Die Erinnerung aber eben an das erlittene Unheil und die verlorene Heimat. Daher haben wir uns auch entschlossen, diese Erinnerungsstücke zum Kern unserer Ausstellung werden zu lassen und die mit ihnen verbundenen persönlichen Schicksale zu erzählen. Es ist also eine ganz andere Ausstellung, als die man bislang über dieses Thema kannte. Es gibt keine Schwarz-Weiß-Fotos von Fluchttracks und Ähnlichem. Das kennen wir alle zur Genüge. Hier ist es sehr persönlich. Wir haben damals einen Aufruf, uns Dinge zu überlassen, an Freunde unseres Hauses gerichtet und wir haben eine Flut an tollen Gegenständen angeboten bekommen und damit auch berührende Geschichten. Der Ausstellungstitel Mitgenommen, Heimat in Dingen, in seiner eindringlichen Mehrfachbedeutung, es ist ja eine zweifache Bedeutung, ist so entstanden. Lassen Sie mich kurz das Konzept dieser Ausstellung erklären. Ein wichtiges Ziel war es, die Flucht und Vertreibung der Deutschen aus den ehemaligen deutschen Reichs- und Siedlungsgebieten im Kontext der Vorgeschichte des Zweiten Weltkriegs darzustellen. Daher steht am Anfang der Ausstellung ein allgemeiner Teil, der den überregionalen Kontext darstellt, also die deutschen Siedlungsgebiete im Osten, das osteuropäische Judentum, die Deportationen und Bevölkerungsvertreibungen während des Krieges, vor allem die der Juden Europas, und in dessen Folge des Krieges die Flucht und Vertreibung eben der Deutschen. Eine Tafel hat die zeitlich späteren Ereignisse von Aussiedlung und Spätaussiedlung in den Jahrzehnten nach 1945 bis in die 90er Jahre zum Thema. Dann folgt der regionale Teil. Hier werden nun Region für Region, Sie sehen hier Pommern und Ostpreußen, für Region die jeweiligen historischen Grundlagen der deutschen Besiedlung, die staatliche Zugehörigkeit und dann bis hin zu den konkreten Geschehen nach Kriegsende erklärt. So entsteht ein relativ vollständiges Bild der Ereignisse dieser Zeit von der Ostseeküste bis zum Schwarzen Meer. Manche Regionen haben wir jetzt beiseite gelassen, wie zum Beispiel das Baltikum. Auf den meisten Tafeln ist auch ein Gegenstand abgebildet. Und hier kommt nun der Titel der Ausstellung zum Tragen. Anhand eines mitgenommenen Gegenstands wird eine individuelle Flucht- und Vertreibungsgeschichte einer Person oder einer Familie erzählt. Und diese zeigen oft deutlich die großen Schwierigkeiten und Gefahren, denen die Betroffenen auf ihrer Flucht oder in den Vertreibungstransporten ausgesetzt waren. Ein paar Beispiele. Hinter mir auf der Tafel zu Ostpreußen sind Briefe aus dem Schriftwechsel der Eltern der Leihgeberin Urte Ackenhusen abgebildet. Um den Überfall durch die Rote Armee zu entgehen, flüchteten Mutter und Tochter über Treuburg und Sensburg nach Stettin.
Die Flucht endete nach Monaten voll Ungewissheit und Entbehrungen in Mecklenburg. Unterwegs war das gesamte Hab und Gut, das auf dem Fluchtwagen verstaut war, verloren gegangen. Einzig und allein dieser Stapel Familienbriefe, der unter einer benutzten Windel im Kinderwagen versteckt war, konnte gerettet werden. Ich glaube, mehr braucht man zu dieser Situation nicht sagen. Auf der Tafel zu den Deportationen, ich glaube, die ist oben, sind Postkarten zu sehen. Und zwar Postkarten, die Elisabeth Richter in den Jahren 1945 bis 1948 aus der Zwangsarbeit an ihre Familie schrieb. Die Münchnerin, die 1939 nach Kronstadt in Siebenbürgen geheiratet hatte, teilte das Schicksal von mehr als 70.000 Rumäniendeutschen, die 1945 als Kriegsentschädigung Rumäniens in die Sowjetunion zur Zwangsarbeit deportiert wurden und dort unter zum Teil schrecklichen Bedingungen bis 1948 in den Bergwerken arbeiteten. Ich erinnere mich noch gut daran, wie Elisabeth, eine Cousine meines Großvaters, eben die Leihgeberin in dem Fall, bei unseren Familientreffen immer wieder davon erzählte. Tief saßen ihre Traumatisierungen, die sie erst überwinden konnte, als ihre Tochter Andrea im Jahr 2009 mit ihr ihre Lebenserinnerungen zu einem eindrucksvollen Buch formte. Andrea hat dafür den Deutschen Biografiepreis erhalten. Und die Tante Elisabeth, so habe ich sie genannt, konnten wir vor knapp 2 Monaten, 108-jährig nun, in Pullach im Isartal zu Grabe tragen. Auf der Tafel zur Bukowina, also jener Landschaft, die heute zum Teil in der Ukraine, zum Teil in Rumänien liegt, Tschernowitz, die Universität in der Ukraine ist zu nennen, ist eines der außergewöhnlichsten mitgebrachten Dinge zu sehen. Ich schaue mal, ist das auch oben? Das müsste auch oben sein, ja. Werden Sie nachher sehen. Und zwar ein Harmonium, ein großes, eine kleine Orgel sozusagen, aber ein großes Instrument, das die Familie Reitmeier 1937 in der Bukowina gekauft hatte und mit dem die Familie eine wahre Odyssee erlebt hat. Vielen Dank. Von der Bukowina in die Steiermark, von dort nach Oberschlesien und wieder zurück in die Steiermark. Auf einer der 2 Tafeln zu Schlesien, die sehen Sie hier drüben, sehen Sie einen Hausschlüssel der Familie Wodok. Die Hausschlüssel durften die Vertriebenen eigentlich nicht mitnehmen. Die meisten taten es dennoch und behielten sie ihr ganzes Leben lang, oft in der Hoffnung, wie Sie gesagt haben, auf eine Rückkehr. Einen solchen Hausschlüssel zu uns in die Ausstellung zu bekommen, war sehr schwierig. Eine der Leihgeberinnen, die uns einen zugesagt hatte, war bereits mit ihrem Schlüssel bei uns, musste ihn dann aber doch wieder mitnehmen. Sie konnte sich nicht von ihm trennen. Unser Titelbild ist schließlich ein Teddybär. Ich habe lange mit mir gerungen, ob es passend ist, ein Kinderspielzeug als symbolhaftes Titelbild mit einer Ausstellung über Flucht und Vertreibung zu wählen. Aber unser Teddybär, Sie sehen ihn vorne neben der Eingangstüre und hier haben wir auch einen so süßen Teddybären gefunden. Diese Teddybären zeigen wie kein anderes Ausstellungsstück die Doppeldeutigkeit, die in unserem Ausstellungstitel mitgenommen in sich trägt. Der Teddybär wurde von der 3-jährigen Friederike Niesner in ihrem Rucksack bei der Flucht der Familie von Brünn in Mähren nach Österreich getragen. Er wurde also mitgenommen und sieht auch sehr mitgenommen aus, so wie die Menschen und ihre Seelen mitgenommen waren und zum Teil bis heute sind. Frau Niesner verriet mir aber, dass der Teddy auch deshalb so mitgenommen aussieht, weil er von ihrer Schwester später einmal rasiert wurde. Als wir im Jahr 2016 auf Initiative des Stadtmuseums von Ustinad-Laben, zu Deutsch Aussig an der Elbe in Tschechien, eine tschechischsprachige Fassung von Mitgenommen Heimat in Dingen erarbeiteten und einen Großteil unserer Leihgaben, die wir damals bei uns im HDO präsentieren konnten, auch dorthin bringen konnten, kostete es mich große, wochenlange Überredungskraft
und Überzeugungskraft, dass Friederike Niesner auch ihren Teddy nach Aussig reisen ließ. Leider hat sie sich selbst aber nicht zur Reise zur Ausstellungseröffnung nach Tschechien überreden lassen. So tief sitzen bei ihr nach wie vor die seelischen Wunden der Ereignisse. Als wir die Ausstellung erarbeiteten, sind wir so vorgegangen, dass sie an jedem Ausstellungsort individuell mit mitgebrachten Dingen ergänzt werden konnte, so wie sie es hier in Wiesbaden auch gemacht haben. So verändert sich diese Ausstellung von Ort zu Ort und ist jedes Mal einmalig. Mir war sehr wichtig, dass wir familiäre Leihgaben zeigen und dass diese Leihgaben auch wieder zurück zu ihren Familien zurückkehren und nicht in eine Museumssammlung. Denn hier bei der Familie können sie zur Identitätsvergewisserung am besten beitragen und dann auch von Generation zu Generation die Erinnerung an die Schicksale der Vorfahren erhalten helfen. Und so gilt mein Dank heute besonders all denen unter Ihnen, die wiederum hier in Wiesbaden ihre mitgebrachten Dinge zur Verfügung gestellt haben und uns so an ihrer individuellen Geschichte teilhaben lassen. Ich danke ganz besonders dem Team des Hauses der Heimat, insbesondere Frau Brüging-Lassar, mit der Kontakt zwischen ihr und meinen Mitarbeiterinnen immer hervorragend geklappt hat und die auch dafür gesorgt hat, dass die Ausstellung hier gut angekommen und aufgebaut werden konnte. Gerne setzen wir diese Reihe, da haben wir schon 2 Ausstellungen hier gezeigt, auch demnächst mit unserer Jubiläumsausstellung Wer bin ich, wer sind wir? Zu Identitäten der Deutschen aus dem östlichen Europa fort, die wieder einen ganz anderen Ansatz verfolgt. Auch eine sehr spannende Ausstellung. Und nun danke ich Ihnen allen für Ihre Aufmerksamkeit und wünsche Ihnen interessante Einblicke nach der Musik, über die ich mich sehr freue, in Mitgenommen Heimat in Dingen. Danke sehr. Guten Abend. Es freut mich sehr, hier sein zu dürfen. Haben Sie herzlichen Dank für diese warme Zusammenarbeit, für viele Wochen, wo das für mich hier eine Freudeninsel war, das vorbereiten zu dürfen. Und dass der heutige Abend nicht nur ins Sudetendeutsche führt, sondern auch nach Schweden. Das mag eine Überraschung sein. Ich bin Gabriele Nilsson Büchner,
Zusammen mit meinem Bruder, der leider nicht hier sein kann, heute Abend, Gerald, sind wir 4. Generation bei Püchner Holzblasinstrumentenbau. Gegründet 1897 und da stammen wir aus dem sudetendeutschen Graslitz, da in dem Zipfel. Und im hessischen Nauheim sind wir seit 1948. Ich sage also wir, ich war damals noch nicht geboren, aber es fühlt sich eigentlich so an, als wäre ich auch in Graslitz geboren. Auch mein Mann, Magnus Nilsson, Schwede und Solofagottist im Helsingborger Symphonieorchester, ist eng mit der Graslitzer Geschichte verknüpft. Die Erzählungen und die Erlebnisse von meiner Familie, die ihn seither verfolgt haben, und wir waren in Graslitz zusammen und viele Geschichten. Aber auch deshalb, dass du Püchner Fagott schon gespielt hast, bevor du mich getroffen hast. Ja. Als es am 12. April 1948 soweit war, auszusiedeln und die Heimatstadt Graslitz zu verlassen, da hat Firma Püchner gerade 50. Firmenjubiläum gefeiert. Da steht mein Vater Walter Püchner kurz vor seinem 18. Geburtstag. Seine Schwester Gerda ist 20 Jahre alt, die Eltern um die 50. Und der Firmengründer Vinzenz und seine Frau sind 78. Es war endlich soweit, Graslitz zu verlassen. Ja, endlich, da diese entfremdete Heimat keine mehr war. Freunde, Bekannte und auch Familienmitglieder mussten Graslitz im Zuge der Vertreibung bereits 1946 verlassen. Bei Familie Püchner ist dies nicht der Fall, denn sie sollen aufgrund ihres Fachwissens gehalten werden zu bleiben. Firma Püchner ist 1947 enteignet worden und nun Teil der neu gegründeten staatlichen Firma Amati. Vor allem Walter Püchner, mein Vater, der seine Ausbildung gerade noch abschließen konnte, obwohl es ja niemanden gibt, der irgendwie ein Zeugnis ausstellen kann, er will unbedingt weg. In Graslitz gibt es keine Zukunft. Vater Josef ist da eher zögerlich, denn er hat eine doch angesehene Position bei Amati inne. Die täglichen Besuche Paula Püchners, meiner Großmutter, beim Aussiedlungsleiter mit Geschenken haben schließlich Früchte getragen. Ein letztes Mal erwandern mein Vater und seine Schwester die liebgewonnenen Plätze der Kindheit, gehen auf die Höhen und in die Wälder und nehmen Abschied. Und dieser Abschied, denke ich, war ein ganz wichtiger innerlicher Lösungsprozess. Meine Tante ist nachher nie mehr nach Graslitz gekommen und wollte auch nie mehr dahin. Die Familie hat ihre Kiste gepackt. Mitnehmen darf man nicht viel, 50 Kilo pro Person, Instrumente schon gar nicht. Vor der Abreise wird Josef Püchner von tschechischen Beamten die Ausreise verweigert. Industrieverschleppung wird ihm vorgeworfen. Was wird nun die Familie machen? Wie entscheiden sie sich? Von Familienzusammenführung ist ja da noch nichts bekannt. Aber diese Entscheidung treffen Walter und seine Mutter Paula sehr beherzt. Trotz der Ungewissheit, wann sie Josef wiedersehen, gibt es kein Zögern bei der Option für die Ausreise. Wir gehen. Mein Vater sagt mir vor wenigen Tagen, wie er seinen Vater Josef angesichts dieser Entscheidung gesehen hat, wie er apathisch vor dem Feuer sitzt und da in die Flammen stiert. Und ja, auf dem offenen Lastwagendeck drängen sich dann am 12. April nun die Aussiedelnden und beginnen ihre zugige Fahrt gen Westen. Sich um den Hals gehängt
und auf der Brust versteckt gab es dieses Maßebuch. Hier kann man sagen, es ist das Herzstück des Büchnerschen Handwerks mit Maßen zu jedem Instrument, Aufzeichnungen, die seit Jahren schon vorgenommen worden sind in Vorbereitung dessen, was da kommen mag, dass Sie, wenn Sie keine Maße haben, nicht die Instrumente wieder beginnen können zu bauen. Also hier gibt es alles von Klarinetten unterschiedlicher Stimmungen und Bauarten bis Oboen, Fagotte, Kontrafagotte, Flöten bis hin zu Tarogato. Ein praktisches Buch, mit dem man täglich arbeitet. Als die Genehmigung zur Ausreise schließlich zu erwarten ist, nimmt ein Mitarbeiter viele Monate lang noch alle Maßen aller Bauserien ab und notiert sie hier. Das auf der Brust versteckte Schmuggelgut bleibt unentdeckt und das Buch kann Basis werden für den Neuanfang in Nauheim. Beim Wiederaufbau dient dieses Buch viele Jahre als tägliche Arbeitsunterlage. In unserer Familie gibt es eigentlich nicht diese musealen Dinge, sondern es ist das praktische, handfeste. Und hier werden also weiter Maße eingetragen, es werden neue Maße nach neuen Erkenntnissen geändert und alte Einträge gestrichen. Es ist immer ein lebendiges Stück der Büchnerschen Manufaktur geblieben. Nach den Wochen im Flüchtlingslager in Bensheim-Auerbach 1948 und der Ansiedlung in Nauheim lebt man in einfachsten Behausungen und eine Werkstatt hat man behelfsmäßig in irgendeiner Garage. Meine Tante Gerda versorgt die Familie durch ihr Gehalt beim Arbeitsamt, was sie bekommt, und hält somit Josef und meinem Vater Walter den Rücken frei für Reparaturen und schließlich Neubauten, als man über abgelagertes Holz verfügt wieder. Das ist auch eine schöne Geschichte, wo der Holzimporteur, der immer der gleiche war, schon mehrere Generationen, dann gesagt hat zu meinem Großvater, du, ich habe eine Partie altes Holz von 36, willst du das haben? Ja, hat er gesagt, ja, wir haben kein Geld. Und dann sagt dieser Freund, nehmt das Holz und bezahl's, wenn du kannst. Ja, so war der Anfang. Dann endlich 1955 kam ein Wohnhaus mit Werkstatt, konnte gebaut werden. Und durch zuverlässige Arbeit wächst der Ruf der Firma zunehmend und die Holzbläser der Opernhäuser, der Symphonieorchester und des Rundfunks nehmen uns als Anlaufstelle. Die merken bald, dass sie da sehr gut behandelt und hervorragend fachlich versorgt sind. Und so setzt sich das eigentlich bis heute fort. Musiker und Musikerinnen aus nah und fern besuchen unsere Werkstatt. Die haben dann ein paar Jahre gewartet, wir haben Lieferzeit und die dürfen dann ihr Instrument wählen. Wir stellen einen guten Service zur Verfügung und oft entstehen auch Freundschaften. In diesem Jahr feiern wir 125 Jahre Firmenjubiläum und erwarten viele uns eng verbundene Bläser und Bläserinnen zur gemeinsamen musikalischen Feier. Ein Wehmutstropfen ist mit Sicherheit, dass die Musiker aus der Ukraine und die Musiker aus Russland, mit denen wir sehr eng verbunden sind, große Probleme haben und auch die Russischen so leiden. Und man spricht zu wenig darüber, was es für die russischen Musiker bedeutet, aber die sind genauso in meinem Herzen. Mitgenommenes. Hierzu gehört das Maßebuch, aber auch die innere Passion für Musiker und die Musik, unser Bestes zu geben. Das fundierte Können und die gewachsene Erfahrung.
auch in der nächsten Generation, zu der ich gehöre, ist der Code von Daham irgendwie lebendig geblieben. Für mich ist Graslitz so viel mehr als nur ein Platz. Es ist die Gleichzeitigkeit von Erlebtem mehrerer Generationen. Es ist der gemeinsame Wertegrund. Es ist ein Synonym für unsere Zusammenarbeit mit hervorragenden, vorzüglichen Musikern, was in die Zukunft weist. Vergangenes, was nicht tot ist, sondern nicht einmal vergangen ist. Wenn ich mit meinem 92-jährigen Vater spreche, Walter Püchner, und da kommen wir immer auf das Thema Daham. Das ist immer Gegenstand unserer Gespräche. Auch gestern waren wir mit ihm zusammen im Restaurant und auf der Nachhausefahrt hat dann Magnus und er angefangen zusammen zu singen. Und das, was uns Magnus gleich spielt, hat dann mein Vater nochmal in der Volksliedversion nachgesungen. Da geht es um Rauchfangkehrer Buben. Ja. Und kürzlich erzählt er mir vom Hintergrund des Egerländer Marsches, des tschechischen Komponisten und sehr angesehenen KOK-Kapellmeisters Wendelin Kopetzky. Und dieser Egerländer Marsch, der 1891 in Pilsen Premiere hatte, ist der Marsch des Egerländer Infanterieregiments Nummer 73 geworden. Dieses wurde einer von Kopetzkys 200 Märschen und ich glaube der schönste und der bekannteste. Zwischen den Weltkriegen war dieser Marsch verboten, da er zu einer Art von Freiheitsmarsch für die Egerländer geworden ist. Er wird oft gespielt als Zugabe bei Konzerten und auch denen des Graslitzer Musikvereins, und mein Vater erinnert sich an frenetischen Jubel des Publikums. Und auch mit unserer Familiengeschichte ist dieser Marsch ganz kurioserweise verwoben. Mein Urgroßvater Vinzenz Püchner, der ist 1870 geboren, Kopetzky ist 1844 geboren, und der Vinzenz spielt also in Kopetzkys Militärkapelle in Eger. Und schließlich bittet Kopetzky Vinzenz darum, dass er ihm doch Egerländer Volkslieder sammeln möge. Dies tut Vinzenz und dies führt zur Komposition vom Egerländer Marsch. Lassen Sie sich abschließend auf den Festplatz des Graslitzer Hausbergs versetzen, wo der Graslitzer Musikverein Blumenthaler gerade ein klassisches Konzert gespielt hat, vielleicht in einer lauen Sommernacht. Die Begeisterungsrufe des Publikums, als schließlich die Zugabe ertönt, nämlich der Egerländer Marsch, die kann man sich kaum vorstellen. Nebendran sind die Wirtsleute, die schon ihr Bier zapfen für die gleich erwarteten Gäste. Magnus hat für uns eine Version für Fagott und Klavier des Egerländer Marsches vorbereitet. Und ich habe von Frau Brücking-Lazar gehört, dass es zwar kein Bier geben wird, aber gleich einen Sekt. Ich bedanke mich sehr bei Ihnen.
Mein ganz großer Dank an diese Performance des Ehepaars. Frau Püchner, Sie haben uns mitgenommen in eine Zeit mit einer Warmherzigkeit, aber auch mit einer so authentischen Geschichte. Ich hätte am liebsten Ihre Familie gleich kennengelernt, weil Sie das so schön und anschaulich erzählt haben, dann mit Musik untermalt. Und lieber Magnus Nielsen, ich höre sehr viel Musik. Violine ist zwar mein Lieblingsinstrument, das darf ich sagen, aber ab heute werde ich Fagott hören und werde mir das anhören. Das ist auch ein so schönes Instrument und leider hört man es im Orchester nie so als Soloinstrument. Herzlichen Dank für Ihre Kunst, herzlichen Dank, dass Sie diesen Abend so bereichert haben. Liebe Frau Püchner, lieber Magnus, ich darf mich bei allen bedanken, die daran teilgenommen haben, diese wunderbare Veranstaltung heute Abend vorzubereiten und sie zu begleiten, mein Team. Und ich wünsche uns jetzt noch ein paar gute Gespräche und schauen Sie sich bitte an. Schauen Sie mal Herrn Schittat. Herr Schittat erzählt gerne. Er ist noch ein richtiger alter Ostpreuße und kann so wie Sie aus dem Egerland Dinge erzählen, dass man Lust hat, sofort auch nach Ostpreußen zu reisen. Ich hatte das Glück, einmal mit Herrn Schittat und meiner Familie in Ostpreußen zu sein. Und wenn man so etwas ganz persönlich erlebt, ist das von Vorteil. Deswegen herzlichen Dank an Sie und herzlichen Dank an Sie alle, die unsere Arbeit begleiten, die, ich sage es mal, so aktuell geworden ist, dass man sich sehr engagiert dafür einsetzen sollte, jeden Tag. Ich danke Ihnen, dass Sie mir zugehört haben.